Musik Mein Schatz, nun sind es fast schon zwölf Jahre, die ich mit dir verbringe. Und nicht nur ich genieße sie, sondern auch unsere beiden Töchter. Wir haben Höhen und Tiefen erlebt und wir hielten immer zusammen. Nur noch eines fehlte. Es fehlte der Tag, in dem du mich einmal im Brautkleid siehst. Ich liebe dich. Süße Maus, elf Jahre sind es nun schon, seitdem wir gemeinsam durchs Leben gehen. Und die Gefühle, die ich für dich empfinde, sind nicht zu beschreiben. Sie sind so groß, dass kein Blatt Papier und kein Wort dafür ausreichen würden. Neben dir aufzuwachen, neben dir einzuschlafen, mit dir zusammen zu sein, zu reden oder zu schweigen. Mit dir zu lachen, das alles ist so unbeschreiblich schön. Du gibst mir Kraft, um alle Schwierigkeiten zu überstehen. Ich möchte mit dir mein Leben teilen und dir immer zur Seite stehen. Mein Herz braucht dich zum Leben. Ich liebe dich. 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 Ich liebe dich.